Silvester nicht erlebt. Nee, ja, nicht. Was ist los hier? Ich war unten oben, ich war da. Und jetzt, Zufall habe ich hier gefunden. Ja, du kommst nicht. Ja, aber ich habe die gesucht. Was sagt Anna? Nein, die sollen nicht wissen, wie und? Aber so groß ist das auch nicht, oder?